Hi Leute! Heute zeige ich euch den 53. Algorithmus von 57 und zwar den LKW-Perm. Das Muster sieht aus wie ein LKW. Das ist der LKW. Diese zwei seitlichen gelben Ecksteine sind die Scheinwerfer vom LKW. Und diese vier seitlichen gelben Steine ist die hintere Doppelbereifung vom Schwerlastsattelzug. Dann müsst ihr die obere Fläche so weit drehen, bis die Scheinwerfer vom LKW nach links schauen. Kurz gesagt, der LKW fährt von rechts nach links. Und genau bei dieser Ausgangsposition müsst ihr dann den Algorithmus lernen und durchführen. Und so geht's. Viel Spaß beim Cuben!